Oh, jetzt geht's los. Lagerfeuerstimmung hier. Na los, Spiel. Hau dich. Beruhig dich vielleicht ein bisschen. Ich tanze auch sogar für dich. Oder den Headbanger. Oh, hier, Kopf. Gib mir mal dein Restgeld. Hab ich noch nie gedacht. Ist alles safe? Ja. Tom macht hier Lagerfeuermusik am Trailer. Ich dachte schon, das ist die Musik von Dings. Am Trader? Echt? Ja. Geiler Magge, Alter. Ein bisschen beruhigen die Leute. Ist da ein bisschen was los, oder was? Oh, sind ein paar Leute da, ne? Ja, geil. Hast du noch 3 Plätze frei, Bierchen? Ja, klar. Passt. Schleifsteine, Klebeband, alles da, dies, das. Ein kleines Konzert für die Freunde hier. Alter, geht das ab denn? Wenn ich singen könnte, würde ich singen. Haben wir alles? Sag ja, Okay. alles voll. Beende mal dein Konzert, Tom. So, einmal noch klatschen hier und dann geht's los, ja. Der Junge wäre in der Bar ganz gut aufgehoben. So. Ich muss leider los. Danke fürs Zuhören. Bye, bye. Okay, auf geht's. Jawohl! Klatschen, ja. Danke. Okay, komm, hast deinen Ruhm jetzt eingeheimst? Auf geht's.